Ihr seid schon da, wohin ich gehe. Wo ihr esst, ist, wo ich kack. Ich verarbeite dich, sag, zu tief gekühlten Hack, während dein Ego samt deinem Geplapper wie ein kaputter Klappstuhl zusammenklappt. Wollte ich, dass du für meine Würde wüsstest, dann hätte ich verkackt. Denkst du, wenn du auf mir rumzeigst, dass du das kannst? Sicherst du dir damit einen warmen und erbaulichen Platz mit dem Rücken an der Wand? Ich bleib lieber auf Distanz. Entweder man hat's oder man kann's. Ich mach es gar nicht oder ganz. Stampf dich nieder, bis du klein bist wie dein Schwanz. Und dann zurück zur Ignoranz. Selbst wenn du redest, vergiss ich dich dann schnell ganz. Es gibt immer zwei Optionen mit jedem Menschen, jedem Idioten. Entweder man schlachtet oder pflanzt. Ich bin die Pazifistin, die auf neuer Erde zu der Edern werden werdet. Das ist ein neuer Zweck und ein sogar sehr ehrbares Erbe. Den Garten Eden pflanzt, wo zu jedem Takt ein Körperteil einer Kreatur ihr eigenes Tänzchen tanzt. Und durch tief ins Erdreich mit einstampft Arche Noah, es komme der Regen. Ich werde euch alle unter die Erde legen und so entsteht neues Land. So würde es laufen, würde ich mir euch kaufen, doch ich mag es smooth und mein Geduldsfaden ist lang. Wenn es sein muss und du scheiße bist, kommt gar nichts bei mir an. Bullshit fällt er an. Und dass ich auf dich nicht reagiere, hängt in deiner Erdbeerwelt dann damit zusammen, ob ich darauf kontern kann. Du Opferlamm gezeichnet von Quantschakan, du hast echt gar keinen Plan, du hängst in einem seidenen Faden dran. Und der ist dann noch das Beste, was du hast, weil du nur durch den etwas kannst, Marionette tanzt. Du hängst in den Seilen, ich geh in die Steilen und dann wirst du wimmern und du wirst auch weinen. Denn du weißt, du hängst in meinen Seilen. Wenn du schlecht bist und auf dich verzichtet werden kann, solltest du mir das nicht so oft so deutlich zeigen, wann immer du das kannst. Es ist eine Hetzjagd und sie endet im Häcksler. Jedes meines Schweigens nach Nummer 145 deiner ungiftigen Tiefschlagpfeilen ist bloße Ruhe vor dem Sturm, der dich davonträgt. Eines Tages, der dich tragen wird, wie du dich nicht mehr wagen wirst, wegen deiner peinlichen und kleinlichen Komplexe, dich an meiner Beschmutzung aufzugeilen. Richte deinen Blick an mich und ich werde dich zerteilen. Nur damit ich es nochmal tun kann, werde ich dich danach heilen. Wenn ich möchte, kannst du tanzen, du hängst in meinen Fäden und an den Seilen. Taktlose Kreatur, bewegt von meiner Schnur, bekommst du Sinn in der Natur. Kannst nichts bewegen, nicht dein Leben, ja, du kannst nur reden. Nur die Sprache, ja, mehr hast du nicht. Nur die Sprache, um dich selber zu erleben und die anderen zu erregen und deinen Schatten in den Himmel zu heben. Du merkwürdiges, nicht sonstiges Leben, komm weg, solange du noch kannst. Sonst mach ich aus dir Land, auf dem ich dich vergessen kann. Und wenn du nicht schon eh unter der Erde wärst, dann würdest du aus diesem Land verbannt. Ich habe dich erkannt, reich mir nicht deine Hand. Sonst hock ich dir spontan ab im Ernst, verfehl euch nur, weil ich es kann. Wenn wir Pech haben und du mich auf einem falschen Fuß erwischt, vielleicht nur just for fun, vielleicht habe ich mich auch vertan. Und es geht gar keinen was an, so jeder von dir weiß, dass du nichts bist und du nichts kannst. Du Wurst, du Wurm, du Hans, versuche zu begeistern, scheitern. Dann kläglich, ja, der fehlt dazu der Glanz. Darum weiß es jeder von uns, mancher will's und mancher kann's. Manche Ente, manche ganz.